So, hallo, seid gegrüßt. Hier ist wieder Bernd von Saxbrick, von saxvideotraining.com und von eurem Saxophon YouTube-Channel. Ich hoffe, euch geht's gut. Heute geht es auch um ein Video, eine Antwort auf eine Frage von der Yvonne. Die hat mir einen Kommentar geschrieben. Das lese ich mal kurz vor. Also, die Yvonne hat geschrieben: Huhu, ich lerne seit 2 Jahren Altsaxophon. Im Moment ist auch kein Unterricht. Könntest du mal ein Video über Ton machen? Also ich habe dabei Schwierigkeiten, dass der Ton sauber klingt, er quietscht und pfeift. Wie kann man üben, einen sauberen Ton zu bekommen? Ja, das kann man üben. Das zeige ich dir heute. Genau. Also danke erstmal, Yvonne. Das Video ist für dich hauptsächlich. Also für alle, die vielleicht das gleiche Problem haben, dass der Ton irgendwie nicht gut klingt. Das ist halt auch schwer, ne, dass man einen guten Ton entwickelt. Saxophon spielen von den Griffen her, von der Technik ist einfach, aber einen wirklich guten Sound zu produzieren auf dem Saxophon ist nicht so leicht tatsächlich. Es gibt halt super viele Saxophonisten, Hobby-Saxophonisten und die sind alle nicht so zufrieden mit ihrem Ton. Ne? Die spielen zwar schon lange und können auch alles spielen, technisch kein Problem, aber die klingen halt nicht so super gut. Ne? Da stimmt halt in manchen Lagen klingt es nicht so cool oder es quietscht manchmal oder es klingt unten nicht so voll. Da gibt es immer wieder Probleme. Wenn du jetzt erst 2 Jahre spielst, Yvonne, dann kann ich dich beruhigen, das dauert. Ja? Du bist da wahrscheinlich ganz gut dabei. Ähm, Das geht über Jahre, ne? Bis man wirklich gut klingt, also richtig gut klingt. Das kann auch schon mal 10 Jahre dauern, tatsächlich. Ne? Das ist immer, man kann zwar ganz viel schnell verändern, wenn man so ein bisschen Bescheid weiß, wie es funktioniert, aber es gehört zum Beispiel auch ganz viel das Gehör dazu. Also dass man selbst zum Beispiel sich selber kontrollieren kann beim Spielen. Das geht halt nicht sofort. Da muss man halt hören lernen und man muss so ein bisschen, man muss die Bewusstheit entwickeln, dass man die Töne halt auch genauso formen kann, wie man die gern hat. Und das ist eben nicht so leicht, das geht nicht so schnell. Ne? Das kommt mit der Zeit. Das ist Erfahrung und es ist natürlich viel Übung und ja, genau. Irgendwann klingt immer besser und so und irgendwann klingt es halt wirklich so, wie man will. Ähm, Als erstes, was man machen kann, ist, ich hab so einen kleinen Test für euch. Wenn ihr euch wundert, hier diese Klobürste, was das ist ein Mikrofon. Das ist so ein Richtmikrofon, das habe ich hier auf meinen Mund gerichtet. Und das mache ich deswegen, sieht ein bisschen komisch aus natürlich, ne? Aber das habe ich deswegen, weil ich eben ein Mikrofon am Saxophon auch habe und das soll sich ja nicht stören. Ne? Normalerweise ist es halt, wenn ich mit dem Saxophon spiele und habe noch ein Sprachmikro, dann ist es halt super laut auf dem Sprachmikro. Und das ist bei so einem Richtmikrofon, was direkt auf den Punkt zeigt, ist das halt nicht so. Und damit man dieses Blop, Blop, Blop nicht hört, wenn ich da sage oder irgendwas, wenn ich zu viel Luft beim Sprechen benutze, deshalb ist dieser Blobschutz da dran. Dieser komische, dieses Tier da oben drauf. Okay. Also das Erste, was man kapieren muss beim Saxophon, ist, wie man den Mund richtig ans Mundstück bringt und vor allem auch, wie weit man das Mundstück in den Mund nimmt. Das ist das erste Ding, das muss man rausfinden. Ähm, wenn man oft genug das probiert hat, mit mal weiter rein, mal weiter raus und so, dann findet man irgendwo eine Stelle, wo es optimal ist. Also wo möglichst viel Blatt schwingt mit möglichst wenig Kraft, die man braucht. Ne? Und vielleicht auch mit möglichst wenig Luft, also dass man ganz entspannt da reinblasen kann in das Instrument, es trotzdem laut klingt, relativ laut, und dass ich immer noch eine Tonkontrolle habe. Also eine Kontrolle über den Sound und dass ich jederzeit weiß, wie ich den Ton formen kann. Ne? Also das Problem erstmal ist, wenn man das zu weit in den Mund nimmt, das machen viele am Anfang. Also es gibt viele Sachen, die man falsch machen kann, aber ich weiß das von meinen Schülern, von den Schülern, die noch nicht so lange spielen, dass die oft das Mundstück entweder zu weit im Mund haben oder zu weit oder nicht weit genug im Mund. Ne? Ich spiele jetzt mal einen normalen Ton, ich spiele mal ein G hier an, einen langen Ton. So, der ist jetzt für mich ganz entspannt. Ich weiß, wo die Stelle ist. Ich brauche ganz wenig Druck, ne, und kann mit relativ wenig Luft
kann ich den Ton locker spielen. Trotzdem kommt viel raus. Ne? Ich quetsche da nichts zu oder die Luft ist nicht gleich weg. Jetzt mache ich mal ein Beispiel, wo ich das Mundstück weiter in den Mund nehme. Jetzt könnt ihr gleich mal hören, wie das klingt. Das klingt ganz anders. Also ich mache jetzt extra mal viel Mundstück in den Mund. Hört ihr das? Das klingt viel, ja, viel heller. Da sind viele Obertöne drin und das klingt so ein bisschen quäkig, klingt das. So ein bisschen nasig, nasal, ne? Quäkig hoch, Obertöne schwingen viel mit und das klingt nicht so cool eigentlich. Ich kann es noch mehr übertreiben. Und was auch passiert, wenn ich das Mundstück zu weit in den Mund nehme, ist, dass die Luft schnell weg ist. Also ich blase da rein und schon ist die Luft weg. Ja, ich habe überhaupt keine Reserve mehr. Dadurch, dass ich das weit im Mund habe, schwingt auch ein großes Stück vom Blatt schwingt und es geht eben viel Luft durch das Rohr, durch das Saxophon und dann habe ich nicht viel übrig. Ich kann da nicht so lang den Ton halten. Das andere Beispiel, ein extremes Beispiel, ist, wenn man das Mundstück hier ganz an der Spitze nur packt. Das gibt es auch öfter. Da habe ich das Problem, dass nur ein ganz kleines Stück vom Blatt vorne schwingt und ich so quasi einen sehr großen Widerstand habe beim Blasen. Also das ist kein natürlicher Luftfluss. Dadurch, dass das Blatt nur ganz wenig schwingt, also es fühlt sich so für mich so an, wie wenn ich gegen so einen Widerstand blase. Und das ist sehr anstrengend. Da geht zwar nicht viel Luft durch, aber dadurch, dass ich so einen Druck aufbaue und so hier so presse, ist das unheimlich anstrengend. Wenn ich die ganze Zeit so spiele, dann schaffe ich es auch nicht. Also es strengt mich sehr an und ich bin dann ruckzuck außer Atem, obwohl ich die Luft eigentlich nicht durchblase. Ne? Einfach nur durch diese Kraft, die ich da brauche. Ne? Ich drücke hier richtig und es geht nicht durch. Das ist dasselbe, wie wenn ihr quasi, wenn ihr Luft aus dem Mund rausblasen wollt, euch das vorstellt und aber den Mund zumacht und aber diesen Druck aufbaut, wie wenn ihr die Luft rausblasen wollt. Das müsst ihr mal machen, da kriegt ihr einen ganz roten Kopf und das ist super anstrengend. Das ist dann auch nicht gut. Also versucht mal, oder Yvonne, für Yvonne auch, versuch mal einen Punkt zu finden, wo das leicht geht, wo du nicht so viel Luft brauchst und trotzdem der Ton lauter wird. Ja, das ist so eine Millimeterarbeit. Man muss das halt suchen. Viel ausprobieren, aber irgendwann findet man es. Ne? Am Anfang ist es halt auch ein bisschen, wenn man sich so einen komischen Ansatz angewöhnt hat, das passiert ja auch, ne, dass man jetzt die ganze Zeit irgendwie so mit der Spitze da spielt, dann ist es halt auch sehr schwer, sich umzugewöhnen. Das dauert ein bisschen. Und es fühlt sich dann halt falsch an erstmal. Ne? Okay. Was gibt es denn noch? Achso, dann gibt es noch das Problem mit dem Unterkiefer. Es gibt Schüler, die schieben den Unterkiefer irgendwie unnatürlich vor. Die haben zwar, wenn sie den Mund normal lassen, sieht es so aus, dann spielen die, nehmen das Mundstück in den Mund und aus irgendeinem Grund schieben die dann den Unterkiefer weiter vor. Also so, normal und dann kommt das Mundstück in den Mund und dann machen die so an der Seite. Ja, schieben den Unterkiefer vor. Und das klingt natürlich auch nicht gut. Da fängt es auch so an zu quäken. Ja. Okay, und jetzt kommt mal ein Test für euch. Wenn ihr eine Stelle gefunden habt, die leicht funktioniert, wo ihr denkt, ah ja, okay, das ist locker, ich kann schön die Luft durchblasen, es strengt mich nicht so an. Es klingt auch ganz gut, ne? Der Ton ist recht laut, ist voll und so. Dann könnt ihr einfach mal probieren, wie lang ihr den Ton halten könnt. Also ihr holt richtig Luft, ihr blast den Ton. Ihr könnt ja eine Stoppuhr anmachen, hier so im Handy. Ich habe hier so eine Handy-Stoppuhr, sowas, ne? So eine App. Und dann guckt ihr einfach mal, wie lang könnt ihr den Ton halten. Und ich mache das jetzt auch mal. Wenn ihr Lust habt, dann spielt mal mit, ne? Und guckt mal, ob ihr das genauso lang könnt. Also ich glaube, ich habe schon eine relativ große Lunge so, ne? Einfach durchs Training oder durch Sport auch. Manche, die Sport machen, haben ja irgendwie großes Lungenvolumen. Aber ich glaube auch nicht, dass ich so eine Riesenlunge habe. Das glaube ich jetzt auch nicht. Ich rauche zwar nicht und so, aber ja, habe auch sonst keine. Ja.
Aber ich denke, das ist so meine Länge mit dem Ton, das müsstet ihr auch hinkriegen. Ne? Ist jetzt nicht, ich bin jetzt nicht so viel ja, besser mit der Lunge ausgestattet als ihr. Ist, glaube ich, ganz normal, was ich so habe. Ne? Okay, wir probieren das mal. Ich nehme mal den Ton H. Könnt ihr, wenn ihr wollt, auch nehmen. Also wenn man hier oben so einen nimmt, C, H, Cis oder so, dann ist es wahrscheinlich, könnt ihr den Ton länger spielen, als wenn ihr jetzt zum Beispiel ein tiefes C nehmt. Beim tiefen C habt ihr das ganze Rohr zu, dann müsst ihr wirklich die Luft komplett durchbringen, bis der Ton halt, also bis das schwingt und so. Und das ist natürlich, da braucht man mehr Luft einfach. Ne? Also ich nehme mal das H, den hier. Okay, dann hole ich tief Luft, spiele den Ton und versuche mal so lang zu spielen, bis ich keine Luft mehr habe. Ja? Wenn ihr Lust habt, macht mal mit. Okay, und ich stoppe mal die Zeit, weil mich das interessiert, wie lange ich das schaffe. Ja? Ich habe jetzt keine Ahnung, habe das noch nicht gemacht, das erste Mal, dass ich das mache. Also, gut, legen wir los. Okay, ja, so 25 Sekunden geht's, ne? Vielleicht wird es sogar noch länger gehen, wenn ich ein bisschen vorher noch ein paar Mal tief ein- und ausatmen würde, ne? Dann wird es vielleicht noch länger gehen. Aber das so 20 Sekunden, 15 bis 20 Sekunden sollten eigentlich drin sein für so einen Ansatz, ne? Wenn der Ansatz optimal ist, dass ihr wirklich einen langen Ton spielen könnt. Und jetzt kann man, wenn man das rausgefunden hat mit diesem Ansatz, dann kann man eben damit auch Übungen machen. Dann versucht man sich halt mit dem Ansatz, versucht man den sich halt anzugewöhnen, auch dass man immer weiß, an welcher Stelle man ansetzt. Und dann kann man Long Notes spielen oder Long Tones, wie auch immer, lange Noten. Und das kann man auch über das ganze Saxophon machen. Also nicht nur mit H, sondern das mache ich auch mit ganz tiefen oder mit ganz hohen Tönen. Und versuche eben einen möglichst gleichmäßigen Ton zu machen. Das ist zum Beispiel auch eine Einspielübung. Ne? Zum Warm-up gehört es dazu, dass man ein paar lange Töne spielt. Dann wird das Saxophon warm, die Muskulatur ist ein bisschen aktiviert und so, ne? Und dann kann man wahrscheinlich danach gleich besser spielen. Okay, gut, das war mein Video zum Ansatz und wie man vielleicht einen besseren Ton entwickeln kann mit so ein paar Sachen, die man ausprobieren kann. Ne? Hauptsächlich die Mundstellung und eben wie weit das Mundstück im Mund ist. Ne? So funktioniert das. Okay, gut, ich hoffe, das hat euch was gebracht, das Video. Ihr konntet damit was anfangen. Wenn euch das Video gefallen hat, dann gebt mir gerne ein Like, Daumen nach oben, abonniert den Channel, wenn ihr es noch nicht gemacht habt und schickt gerne das Video weiter, teilt es ein bisschen, vielleicht auf Facebook oder so, schickt es jemandem, einen Kollegen oder so, wo ihr denkt, der kann mal ein bisschen ein paar Soundübungen gebrauchen oder so, keine Ahnung. Genau. Und kommentiert, wenn ihr wollt. Wenn ihr Lust habt, kommentiert einfach unten, ob ihr irgendwelche Ansatzübungen immer macht oder wie ihr, ja, wie euer Warm-up aussieht, wenn ihr übt, was ihr da so am Anfang macht, damit ihr ein bisschen in die Gänge kommt. Sowas könnt ihr mir unten reinschreiben. Oder wenn ihr eine Idee für ein neues Video habt, dann auch gerne reinschreiben. Ne? Okay. Dann wünsche ich euch viel Spaß noch beim Saxophonspielen, beim Üben und so weiter und wir sehen uns bald im nächsten Video. Tschüssi!